Also, bumm, e bissje Lebbe noch. Oh, Scheiße, das hängt da drin. Ich hab so meine Waffen noch. Das Ei muss brennen, gell? Bevor die Sau schlüpft. Oh Gott, da sind mehrere, ja, ja. Die Freizeit. Super. Eine tolle Freizeit da unten. Oh, Scheiße. So, jede Menge Munition, gell? Die brauchst du gar nimmer. Ob diese Büxen Bier für mich aa nit, oder? Kein verdrungen. Ein dramatisches Finale, dät ich sagen. Pass auf. Du, aufpassen, gell, vor diesen Facehuggern. Ja, Facehugger. Du, die Socke. Du brennst ja ganz gut. Ich mag fast behaupten, die haben ein neues Nest gebaut. Da sind die Eier. Die legt ja eine Königin. Haut die da rein, oder wie? Da ist meine Frau Königin, bist du daheim? Dann grill ich die auch noch. Also Öl hab ich genug, oder? Dät ich sagen. Ja, du heiliger Facehugger. Was hätt er mich gehabt? Hey, da unten schaut schon ein bissel wüst aus. Etwas zu wüst für meinen Geschmack. Wollen die was? Ich hab mich grad verschont, oder wie? Kann ich sehen? Oh, Baby, hopp jetzt. Hey, der Weg nach unten war ein bissel rabiat. Und eine saugeile Westerngitarre. Die brauch ich jetzt. Bei dem Ventilator, der hilft ja nix mehr da drinnen. Gene Molo. Der Weltraum-Rock'n'Roller. Pass auf. Also Ripley, steig mit owi. Da drunten kann e bissel besser sei. Nicht ganz so schwitzig. Is da besser schon, oder? Und Bixenbier, aber das krieg ich nicht. Ach du Scheiße! Ich muss es hier einfach nur durchschaffen. Einfach durchschaffen? Warum kommt noch ein Zug? Zu knapp. Also diese Transits, gell, die fahren wie die Damischen. Zu knapp. Und du machst jetzt in welche Richtung? Und da bin ich immer. Oder? Was war die rumgeflogen? Also, wenn ich raus bin, dann fahr ich nie wieder Zug. Was pfeifst denn du? So, wir marschieren jetzt. Office. Möchtest du eine, oder wie? Ich glaub, das ist ganz gut, oder? Und irgendwelche Facehugger? Hier hupst du rum. Ja, pass auf, da geht's rein und da geht's auf. Und wir müssten mehr in die Richtung. Wo geht denn da durch? Ja gut, in die Sackgassen. Wer hätt's gedacht? Okay, Ripley, eine da. Der ist luder, ich hab schon schreien gehört. Oh, da ist nix drin. Und die Kiste war knapp. Das soll mir grad mal du erklären, wie die Eier da reinkommen. Man, die legt ja eine Königin. Aber legt die die Eier da rein, oder was? Das ist mal ein bissel gar unlogisch. Ripley, wir gleich laufen. Metwaffe? Nein. Oder bin ich durch? Aber so ein Defekter fascht über mir is mir nicht ganz so geheuer. Der, ich sag's ja. Kein good omen. Komm, hast du doch. Verlaine! Verlaine, sind Sie hier? Bitte antworten Sie! Ripley! Verlaine, Baby! Ich dachte, ich hätte Sie verloren. Sevastopol zieht uns mit runter. Die Anziehungskraft hat die Bühne verzogen und wir kommen nicht von der Station los. Was kann ich tun? Verschwinden Sie durch die Luftschleuse und evakuieren Sie zur Wartungsbühne. Es befinden sich explosive Bolzen auf der Notentriegelung. Beeilung, Sevastopol fällt schnell. Ich werde Sie nicht enttäuschen. Beeilung, hey, die ganze Zeit schon. Alter, da brennt die Bude, wart einmal. Ich glaub, ich vertrag einen Schuss. So, das ist gleich wieder gebastelt. Da noch, gell? Passt schon. Da ist noch ein Alien, kommt der auch noch, oder wie? Da hab ich keine Zeit mehr. Brennt eh schon alles. Aber das mach ich noch. Ja, die Schleuse. Moment. Der geht noch. Ja, pass auf, Verlaine. Ich hau ab. Alter, ja, das is er. Jetzt fällt die schrottige Station auseinander. Endgültig. Ja, wer speichert? So, wir müssen jetzt über die ganze Brücke, oder was? Bis zur Torrens, oh Gott. Was sagt er? Bricht er nochmal die Dramatik aus, nicht, oder? Also, wir wollen nochmal. Noch besser. Verlaine, Baby, ich komm jetzt. Zwar nicht besonders schnell, aber ich komm. Das ist die Hauptsache. Ja, ist ja nicht so. Oh Gott, 1000 Stufen. Der wird bestimmt fit. Und, wo ist die Torrens? Ich bin hier, Verlaine. Es müsste zwei Zündungsmechanismen zur Entsperrung der manuellen Entriegelung geben. Entriegeln, das ist auch noch. Ich kann sie sehen. Ja, pass auf, Schlüsselkarten hab ich. Und jetzt zweimal, oder was? Und Schlüsselkarte Nummer 2, oh Gott. Das hab ich gesehen, Morph. Möcht ich nochmal streiten, oder wie? Ripley, sind Sie noch da? Ich habe die Luftschleuse auf Auto gestellt. Die Bolzen zerstören, ja, pass auf. Ich mein, wird nochmal dramatisch, oder? Oder wird weniger dramatisch? So, Bolzen Nummer 2, wie viel hab ich denn? Vier Stück. Und Nummer 4. Wie schaut's aus? Probleme? Ich hab so mehrere Probleme. Also ich würd mal sagen, die Station ist Geschichte. Verlaine, ich bin auf meinem Weg zur Brücke. Verlaine, Baby. Verlaine auf der Brücke treffen. Na, pass auf. Mal schauen, was die sagt. Von der werd ich befördert, oder? Meine Heldentaten. Da haben wir Krankenstation. Die Brücke da hinten. Da ist aber mein Anzug, kann ich ihn ablegen. Da ein Platterl frei? Nein. Luftschleuse? Verlaine? Ja, toll bist du ja, du. Verlaine, ich bin auf meinem Weg zur Brücke. Also Mona, gleich mal mit Bravour gescheitert. Eine Taste drücken. Welche Taste? Ja, dieser Xenomorph, ha? Wie eine Seuche. Jetzt ist er da erinnert. Verlaine? Aber Kumpel, nicht mit mir, gell? Und Ripley, irgendein Plan? Ja, Mann, das war der Plan. Ich hab mich selbst ins All befördert. Aber Leute, ich dät mal sagen, wir haben den Albtraum bestens überstanden. This is Ripley. This is Ripley. Nostromo.